Herzlich willkommen zu diesem Video. Heute möchte ich euch den SmartFan LT Mini vorstellen. Er steht bei mir auf dem Justus Faro Plus, der oben auch Speckstein oben drauf hat. Die LT-Version könnt ihr auch auf Speckstein benutzen. Der SmartFan brauchte etwas, bis er richtig angelaufen war. Ungefähr so eine Stunde hatte es gedauert, bis der Kamin seine Betriebstemperatur richtig hatte. Und dann hat der SmartFan auch richtig Gas gegeben. Wir haben einen kleinen Belüftung innen drin, die den SmartFan abkühlt. Durch die Wärmeaustauschung, die in dem Pad passiert. Oben wird es abgekühlt, unten ist es heiß. Durch diesen Austausch haben wir dann quasi Strom, der beide Ventilatoren in Betrieb hält. Durch die Zirkulation wird die Raumluft viel schneller erwärmt und ihr braucht weniger Energie, um die Räumlichkeiten zu erhitzen. Falls ihr mehr darüber erfahren wollt, schreibt es unten in die Kommentare rein. Oder wenn ihr noch mehr Videos sehen wollt. Ansonsten würde ich mich über ein Abo freuen, das ist kostenlos. Nun viel Spaß damit und tschüss.